Sali zusammen, hier der Alex von der California Cars. Wir sind heute in Redondo Beach am Friday Night Cruise. Ihr wisst, es ist extrem schwierig geworden, um gute Autos zu finden. Darum machen wir ein bisschen Plan B machen. Wir gehen an die oben Cruise Nights und schauen, ob irgendjemand da ist, der ein For Sale Schild am Auto hat, und hoffen natürlich, hier ein super Auto zu finden, wo wir können in die Schweiz importieren können. Natürlich ganz wichtig auch wieder gute Autos, die nicht verbastelt sind, die gehen zum Prüfen auf der MFK. Heute sind wir mit dem C10 hier und haben die Woche auch schon zwei Autos können kaufen. Also wir sind gut dran. So, wir sind angekommen, wir haben parkiert. Jetzt gehen wir schauen, was rum ist. Hier haben wir natürlich ganz etwas Feines. Nailhead-Motor, einen schönen Hot Rod, 6 Vergaser getroffen. Hot Rod so, wie er muss sein. Leider für die Schweiz leider nichts. Wir können es leider nicht so prüfen, wir müssen einen Flathead drin haben und noch dies und das abgeändert sein. Schauen wir weiter. Natürlich dürfen die englischen Autos auch nicht fehlen, so eine Car Show. Wir haben hier einen wunderschönen Austin Healey, einen Morris, schönen Jaguar. Das ist natürlich cool an diesen Freitag oben treffen. Es hat von allen Marken ihre Vertreter dabei. Und natürlich haben wir Freude an jedem Auto, sind aber gerade auf der Suche nach einem anderen Auto, haben ja auch gewisse Aufträge zum Auto finden für unsere Kunden. Englische sind im Moment gerade nicht dabei. Ja, da haben wir noch etwas Extremes. Street Legal in California. Ihr seht, was da dran ist. Number Plate eingelöst, schwarzes Plate, Wheelie Bars, Parachute, alles dran. Also ein richtiges Rennauto und man darf auf der Straße fahren. Die Pneus sind gute 60 cm breit. Mickey Thompson, voll Slicks montiert, fährt auf der Straße rum. Und natürlich das Herzstück vom ganzen Auto, der Motor. Ganz brutal. Grosser Blower drauf, Big Block. Super Auto, mega, der Hammer. Leider nicht für unsere Schweizer Strassen sowieso nicht. Die MFK hat gerade eine Herzbaracke, wenn du mit dem vorfährst. Aber natürlich super cool zum Schauen. Schauen wir weiter. Hier haben wir einen wunderschönen Cadillac, natürlich mit den schönen Flossen, ultimativ. Erinnert mich gerade an den letzten Stockfilm von René, wo es ja auch um einen Caddy gegangen ist. Wunderschön. Haben wir im Moment gerade keinen Kunden dafür, ist auch nicht zum Verkaufen angeschrieben, aber super schön zum Anschauen. So, da sehen wir jetzt in der VW-Abteilung. Einen wunderschönen Bus hätten wir gefunden. Wir haben einen Kunden in der Schweiz, der so einen Bus sucht. Ich habe mit dem Besitzer geredet, er will ihn leider nicht verkaufen. Verständlich, absoluter Traumbus würde ich auch nicht geben. Können wir nichts machen, schauen wir weiter. So, wir sind jetzt 2 Stunden am Friday Night Cruise in Redondo Beach. Haufen gesehen, Haufen Leute kennengelernt, wieder gute Gespräche gehabt, neue Connections gemacht. Das Problem ist, wir haben leider wieder nichts gefunden, das wir kaufen können. Ja, noch, schauen wir weiter. Der nächste Termin ist am Sonntag, in Long Beach am Swap Meet. Hoffen, dass wir dort mehr Glück haben. Wir bleiben auf jeden Fall dran. Der Alex von der California Cars. Bis bald!